Willkommen in Warschau, meine Damen und Herren. Bitte bleiben Sie noch so lange angeschnallt sitzen, bis die Anschnallzeichen über Ihnen ausgeschaltet werden. Und die Crew danken Ihnen, dass Sie heute mit Lufthansa Airbus geflogen sind. Wir wünschen noch eine gute und sichere weitere Reise und frohe Feiertage. Auf Wiedersehen und bis bald. Come to Warsaw, ladies and gentlemen. Please keep your seatbelts fastened until the seatbelt sign and buffer head have been switched off. And the crew, thank you for traveling with Lufthansa Airlines today. We wish you a good and safe onward journey and, of course, Merry Christmas. Goodbye and auf Wiedersehen.